ora ed labora modlitwa i praca o te dwie rzeczy krąciło się całe życie Kroścican przez stuleci. modlitwa pomagała je znieść ich ciężko dola a praca pomagała i polepszyć ich życie Jak żyli ludzie w tamtym czasie? Łatwo się domyślić, że podstawą działalności ludzkiej to, była, to było rolnictwo, uprawa ziemi, hodowla zwierząt również jakieś zbieractwo, drobne formy rzemiosła. Myślę, że obszary, jakie były uprawiane i plony, jakie przynosiły, wystarczały na pokrycie lokalnych potrzeb i były pewne nadwyżki, można to było sprzedać, a również trzeba było jakąś, jakieś pieniądze zdobyć na opłacenie tzw. dla rzecz księcia, tak zwanego czynszu dzierżawnego, dziś byśmy powiedzieli, dalej na zapłacenie dziesięciny dla biskupstwa, no i jeszcze tak zwane dla proboszcza. Ci ludzie wtedy musieli płacić ten czynsz dzierżawny. I ile tego trzeba było zapłacić? Opowieno dr Martin Rihau, który dla nas podjął się transkrypcji urbarza z 1532 roku. Diese Menschen hatten von der Herrschaft ein Grundstück bekommen und es gab dann sicherlich so kann man aus anderen Orten schließen Verträge, in denen gesagt wurde, was für Leistungen nun von diesem Grundstück zu erbringen sind. Es fällt zudem auf, dass die größte Zahl der Bauern in Kroschitz nur eine halbe Hufe hatte. Auf Georgi, das ist also etwa Mitte März, müssen sie 25,5 Groschen bezahlen, die gleiche Summe noch einmal zu Michaelis, das heißt Ende September. Im etwa 20 Kilometer entfernten Damratsch-Falkowitz hatten die Bauern fast alle eine Hufe und zahlten dafür aber nur die hälfte das zeigt wie extrem schlecht der boden dort ist das ist eben eine information die zeigt dass Groschütz an dieser stelle in diesem punkt eben doch bei den besseren bei den glücklicheren dörfern ist die aufgrund dessen dass sie nahe der oder sind wo überschwemmungen stattgefunden haben über guten boden verfügten ihnen reichte als bauer zum lebenserwerb die halbe hufe in falkowitz braucht man eine ganze hufe um durchzukommen die Steuer war unabhängig vom Ernteertrag. War die Ernte schlecht, war es natürlich schwer, die Summe aufzubringen. War die Ernte sehr gut, war es leichter. Sie mussten dem Bischof in Oppeln vom Zehnten geben oder als Zehnten geben 55 Groschen. Die gesamte Bauernschaft, der gesamte Ort musste einen Ochsen. Aufs Schloss nach Oppeln bringen, jährlich. Das war eine Pflicht, die halt die Landwirte unter sich auszumachen hatten, wer wie viel dazu beisteuert. Wir finden darüber hinaus, dass sie die Pflicht haben, elf Hühner abzugeben. Da mussten sie ähm, Heu einbringen. Das heißt, sie mussten äh, das Heu, die Wiese mähen. Sie mussten das Heu zusammenrechnen und dann nach Oppeln bringen aufs Schloss. Sie hatten zudem äh, die Pflicht, der Kirche zu Weihnachten ähm, Holz zu liefern. Dem Pfarrer von Schalkowitz hatten sie ebenfalls äh, eine Abgabe zu leisten, nämlich von jeder Hufe einen Scheffel. Und äh, das zeigt uns aber auch, dass es damals in Krosschütz keine Kirche gab, sondern die Krosschützer nach Schalkowitz eingefahrt waren. Wir haben darüber hinaus, äh, dass wenn Jäger und Weibleute des Herzogs kommen, dass sie deren Hunden etwas geben müssen, zu essen geben müssen, aber auch die Pferde versorgen müssen. Oprócz tego ludzie zawsze wtedy byli zobowiązani do takich prac publicznych, a to naprawa dróg, a to sypanie jakichś jakich wałów, jakichś jakich umocnień, jakichś urządzeń, a również byli zobowiązani do wycinki lasu, zwożenia tego uzyskanego drewna nad Odrę i spławiania go Odrą na podstawie na, na potrzeby różnych miast, m.in. Brzegu, Wrocławia, ale i drzewo było, drewno było spławiane. Same opłaty i obowiązki. Były też jakieś Natürlich haben die äh, Verpflichtungen und auch die, die Rechte sich an der Lage des Ortes orientiert. Zum Beispiel hatten die Kreuzschützer das Recht, äh, die Netze zu führen, das heißt in der Oder zu fischen. Ja, dann ist es dort, gibt es dort bei kroschitz noch einen Eichenwald und wenn die Früchte gut gedeihen so hatten die Kroschützer das Recht darin e, Schweine zu mästen. Coście mogli, mogli się modlić i pracować. Łoty w urbarzu nie pisze, ale te, jakby wykute w kamieniu prawo dotyczyło wszystkich.